mein Gott. Du Wahnsinniger. Geil, geile Vorstellung. Glaube ich. Geile Vorstellung. Ich habe immer wieder Pause gemacht. Und aber bin immer woanders hingerannt. Damit ich dich nicht immer vom selben Blickwinkel habe. Ja. Jetzt wurde nicht lang gebrettert, das was ich nicht gefilmt habe, war unten im Wald. Scheiße. Da hat die nicht die Übersetzung für,